Willkommen am Red Bull Ring hier in Österreich, wo wir gerade auf das grüne Licht warten. In der nächsten Stunde wird sich herausstellen, wer hier heute im Qualifying die Nase vorn haben wird. Die meisten der aktuellen Fahrer sind diese Strecke noch nie gefahren. In Kombination mit diesem Regen wird das heute sicher ein ganz interessantes Qualifying. Sicher kennen viele Fahrer die Strecke aus dem Rennsimulator, werden also ganz gut wissen, wie schnell sie fahren können und wo sie bremsen müssen. Aber im echten Leben sind die Rennbedingungen immer anders. Die ersten paar Minuten, wenn sie sich an die Strecke gewöhnen, werden also eine Herausforderung. Ja, und damit hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2015. Immer noch in der 2014er Saison. Wir sind jetzt am Spielberg in Österreich und ja, ich denke, ja, das Qualifying wird ja wohl nicht so schwierig sein, aber ja, man sieht es schifft und das könnte jetzt wirklich ein Problem werden, weil ich habe mir vorher noch ein bisschen Gedanken gemacht habe, dass ich für ein Setup nehmen könnte. Was jetzt natürlich total für den Arsch ist, die Gedanken, die ich mir da dazu gemacht habe. Gut, jetzt muss ich schon überlegen, eigentlich grundsätzlich ist die Rennstrecke sehr, sehr schnell. Ich tue jetzt mal heute einen Antritt machen, dass wir ein bisschen besser in der Kurve sind. Ja, wir machen mal da, dass wir ein bisschen besser in der Kurve sind mal. Müssen wir mal probieren. Ich habe jetzt außerdem die Schwierigkeitsstufe 1 ein bisschen raufgetan, mal noch ein, also noch ein Stückchen raufgetan. Mal schauen, wie es jetzt geht. Wobei, jetzt kann ich halt nicht so einen guten Vergleich machen, wenn es pisst. Ich hoffe, dass es morgen nicht pisst, beziehungsweise am Renntag dann. Und wir fahren jetzt mal raus. Ich bin jetzt zwar in der, ich glaube, das ist jetzt das erste Mal, wo es schifft in der Saison. Mal schauen. Weil es ist eben im Regen doch noch eins schwieriger, als wenn es normal trocken ist. Okay, im vierten Gang hat er noch einen Wheelspin gehabt. Aber wir probieren es jetzt einfach einmal. Okay, gut, jetzt habe ich ein bisschen zu früh gebremst. Ich muss jetzt auch wieder Bremspunkte raussuchen. Einfach langsam wow, raus beschleunigen, Alter. Das war jetzt verdammt quer gewesen. Also normalerweise kannst du hier, ja, vor dem 50er oder auf dem 50er bremsen dort, 50 Meter. Wow, aber da musst du ein bisschen vorne dran. Am Fall muss ich... Ey, also wenn es Mund pisst beim Rennen, pfiuh, da werden wir nicht gewinnen. Jetzt sowieso mit dem erhöhten Schwierigkeitsgrad. Also ich denke jetzt mal, die ersten paar Rennen erwartet nicht wahnsinnig viel. Wow! Mal schauen. Ah, voll der Kurveneingang verpasst hier. Aber langsam raus beschleunigen, da könnte es sehr rutschig sein unten. Aber einigermaßen gegangen. Und jetzt probieren wir mal eine schnelle Runde. Fettmaschine, haben wir ein bisschen mehr Leistung. Oh, fuck. Alter! Und nicht aus dem 2 raus beschleunigen. Mal schauen, hinter uns ist, glaub ich, immer noch der Marussia. Ja, glaub's auch mal. Hülkenberg, schnellste Runde. Ah. Ich weiß nicht, ob ich es früher schalten. Nein, ich tue jetzt mal einfach früher schalten. Jetzt bin ich ziemlich okay aus der Kurve rausgekommen. Ja, jetzt geht's einigermaßen. Das ist ein bisschen eine schwierige Kurve da, aber da siehst du nicht richtig um die Kurve herum. Wow! Normalerweise fahre ich auch, wenn es trocken ist, im vierten Gang da durch. Wir haben jetzt den schnellsten Sektor. So, jetzt noch zwei Kurven, die darf ich nicht vergeben. Okay, einigermaßen gut gewesen. Curbs, wenn möglich, meiden. Wow. Und da gibt's für eine Zeit. Zweite. Oha, es ist eine Stufe höher. Und ich mache einfach Platz 2. Gut, es kann auch sein, dass die vielleicht auch extrem viele Probleme haben oder dass sie einfach brutal gefahren bin. Also ich weiß nicht, 1,18 hat Vettel gemacht. Aha, gut, jetzt kommt Hamilton rein. Okay, gut. Ich probiere jetzt gerade noch mal eine Bestzeit zu machen. Aber jetzt geht es einigermaßen gut mit dem Auto. Ich bin gerade richtig erstaunt. Ich denke, das wird eins geschlittert werden. Aber wenn man ein bisschen früher schaltet, geht es eigentlich ziemlich gut. Und dann kann man auch recht tiefe Gänge fahren. Man muss einfach gerade dann schalten, wenn er durchdrehen will. Für uns ist der Kvyat. Geh weg, bitte. Oh! Jetzt haben wir noch Windschatten von ihm, profitieren wir ein bisschen. Boah. Wow. Sechster sind wir aktuell. Mal schauen, was das für ein Sieg gibt. Zweiter wieder! Ey, kein Über! Ich kein Über! Im Regen, mal fahre ich auf den zweiten Platz. Gut, der Rennstrecke jetzt noch. Ich muss sagen, Spielberg kenne ich bin schon ein paar Mal drauf gefahren. Aber gleich im Regen, es ist sehr schwierig. Gut, Hamilton tut noch einmal seine Zeit verbessern. Aber, oh shit, sorry Kvyat. Der erste ist im Rückspiegel gesehen, dass der hinter mir nachfährt. Krass. Okay. Ich würde mal sagen, wir gehen jetzt in die Box. Ich würde gerne noch schnell einen Start probieren. Das mache ich da unten auf der Geraden noch. Also nur so Plus-Minus-Start. Boah. Ja, also wenn wir dürfen wirklich nicht gerade Vollgas geben und Kurven. Wir fahren wirklich quer. Kann man nicht driften mit so einem Auto. Geht noch ziemlich gut. Oh. Oh, fährt man drei können in den Arsch, hallo? Okay, gut. Er fährt jetzt gerade langsam. Das schießt auch gerade an. So, probieren wir mal noch kurz den Start. Wow, okay, im vierten Gang kommt er immer noch mit dem Heck kommen. Gut, wir gehen jetzt aber in die Box rein. Dann macht auch der Rosberg nicht, okay. Er schneidet einfach die Kurve so extrem. Aber ich glaube es eigentlich. Ich warte, ich blicke jetzt mal in die Box rein, ich lasse jetzt mal so, ich weiß nicht, wie lange das Qualifying noch geht. Aber das sieht eigentlich nicht schlecht aus, also wir da warten noch, bis sie da den Raikkonen die Box reingerührt haben. Hoffentlich vergessen sie mich nicht da. Ah, jetzt. Ein huere Stress hier in der Box. Ihr lasst mich im Regen stehen. Ah, jetzt, also. Also. Gehen wir schauen, da Session Info. Ich weiß nicht, steht irgendwo, wie das Wetter mal wird werden. Steht nirgendwo, hä? Jetzt haben wir den Hamilton gerade noch reinfahrt, aber. Platzierung 2, mal Rang 1, okay. Gut, wir tun einfach mal. Du fährst ein klasse Rennen. Wir liegen wieder viel weiter vorn, als wir erwartet hatten. Tun wir schnell Zeit beschleunigen. So, der Regen lädt nach. Ich denke mal, jetzt sind wir auf Position 3, also auch sehr wahrscheinlich ist der Rosberg wieder schneller gewesen. Aber ich bleibe jetzt drin. Ich gehe nicht mehr raus. Was war das für eine Session für Mercedes heute? Das Team hat sich für das morgige Rennen die erste Startreihe gesichert. Was für eine tolle Session für das Team. Für dieses Ergebnis haben sie hart gearbeitet und diese harte Arbeit hat sich bezahlt gemacht. Gut, also. Morgen wird es aussehen. Hamilton Von der Pole Position, da kommt Rosberg, da kommt der Alonso, also mehr, wo wir gefahren sind, Vettel, Bottas, Ricciardo, Massa, Raikkonen. Der ist immer so 8, 6, 8, immer so um die Platzierung herum. Hülkenberg, Perez, Button, Jean-Eric Vergne und wer haben wir da noch hinten? Haben wir da noch Magnussen, Kvyat, Gutierrez, Grosjean, Bianchi, Sutil, Maldonado, Kobayashi, Chilton, Ericsson. Okay. Gut.